Hallöchen, heute gucken wir uns mal das Stand Februar 2023 beste Keyboard-Kit unter 200 Euro an. So, gegen wen muss die M1 sich denn überhaupt behaupten? Einmal wäre da die Keychron Q1, das war so die 75% Tastatur, die lange als die beste unter 200 Euro galt. Und dann gibt es natürlich noch die GMMK Pro, die jetzt, naja, im Custom Keyboard Bereich nicht so hoch angesehen ist. Wieso ich die M1 also als die beste 75% Budget-Tastatur unter 200 Euro sehe, werdet ihr gleich erfahren. Erstmal gucken wir uns einmal an, was die M1 so zu bieten hat. Und zwar als Farben gibt es Schwarz, Weiß, Pink, Lila und Rot. An sich gibt es auch noch eine andere rote Version, und zwar die Christmas Edition. Dabei ist es aber einfach nur so, dass man die rote genommen hat und einen grünen Knob drauf getan hat. Für all diejenigen, die aber nicht ANSI, sondern ein ISO-Layout suchen, ist die M1 momentan noch nichts, sondern dann sollte man eher zur Q1 greifen, wobei die M1 in einigen Wochen auch das Release der ISO-Version hat. Fangen wir mal beim Aufbau der Tastatur an. Zuerst haben wir oben den Knob, das ist ein Knob aus Aluminium, genauso wie das Topcase und das Bottomcase. Darunter haben wir das Topcase, ist genauso wie das Bottomcase, CNC gefrästes Aluminium, wirklich Top-Qualität. Über die Qualität müssen wir uns echt nicht streiten, da nehmen sich die Q1 und die M1 aber wirklich nichts. Darunter ist dann die Plate, hier haben wir eine Polycarbonat-Plate mit den Silikon-Gaskets. Als extra Plates kann man aber noch andere erwerben, darunter FA4, POM und Aluminium. Wer seine M1 bei akkugear.de kauft, kann sich auch noch eine kostenlose Plate in dem Plate und M1 Bundle mitnehmen. Dann darunter zwischen Plate und PCB haben wir einmal Platefoam und einmal ein einlagiges Switchpad. Nun, das PCB, was hier verbaut wurde, ist natürlich ein Hotswap PCB, vollkommen normal für die meisten Budgetboards mittlerweile. Dann es supported Screw-in Stabilizer bzw. generell PCB Mounted Stabilizer. In diesem Set bekommen wir die Akku Screw-in Stabilizer mit. Die sind noch pre-looped und auch noch nicht verbaut, daher kann man sie einfach direkt loopen und einbauen. Wie gut die sind, hören wir dann im Soundtest. Die verbauten Hotswap Sockets sind übrigens TTC Sockets. Da könnt ihr auch alle anderen Switches anstatt Gateron und Kale Switches verbauen, zum Beispiel Gateron Pro Yellows oder Boba LTs, mit denen ich meinen zweiten M1 Bild gemacht habe. Die Features, die Akku bisher davon abgehalten hatte, die besten Budgetboards zu bauen, waren einmal die Software, und zwar normalerweise benutzt man ja QMK und VIA zum Einstellen, zum Beispiel von Hotkeys, Makros, Beleuchtung und so weiter. Und da gab es bisher eben von Akku nur die Cloud Driver Software. Hier hat Akku nun nachgelegt und bietet QMK und VIA Support direkt out of the box. Man muss nicht mal die Firmware installieren oder so, einfach VIA reingehen. Das müsst ihr nicht mal mehr als Software, sondern die gibt es auch schon im Browser mittlerweile. Und dann könnt ihr da einfach auf Autorisieren drücken und schon habt ihr alles im Browser einstellbar. Das zweite Feature sind South-Facing LEDs. Das heißt, die Switches werden in der, naja, sagen wir mal, richtigen Position angeordnet, so dass man selbst mit dem Cherry Keycap Profile keine Interference hat. Und bei den beiden Features hat Monsgeek, die Tochterfirma von Akku, eben alles nachgelegt. Unter dem PCB befindet sich dann noch einmal der Case Foam und natürlich das Bottom Case. An den beiden Seiten sind allerdings Messinggewichte in Gold, die man zum Beispiel wie von der GMMK Pro seitlich ganz gut sehen kann. Ist optisch ein ziemlicher Hingucker und finde ich auch besser als die LEDs an der Seite der GMMK Pro.
Der Soundtest, den ihr gerade hören konntet, war die M1 mit den Snow Blue-Gray Switches und den ASA Brad Keycaps. Komplett Stock, also der Foam ist natürlich drin, aber ich habe keine extra Mods gemacht. Was ich jedoch empfehlen würde, wäre wie beim zweiten Bild, das ich gemacht hatte. Da habe ich zum Beispiel die Teflon-Pads benutzt, die Monsgeek bzw. Akku da netterweise dazugelegt hat für den Force Break Mod. Dazu haben sie auch noch eine Art Papier oder ja sowas ähnliches wie Tape dazugelegt, was man einfach von der Folie trennen kann und dann unters PCB kleben kann, um eine Art vorgefertigten Tape Mod zu machen. Also insgesamt kann ich wirklich sagen, die M1 übertrifft die Q1 und sowieso die GMMK Pro durch die Punkte eben, dass sie von der Optik her für mich schöner ist, wegen dem Messinggewicht an der Seite. Dann haben wir noch bessere Stabilizer dabei, auch Screw Steps wie bei der Q1, sowieso besser als bei der GMMK Pro, da war es ja ein vollkommener Reinfall. Und eben diese Out-of-the-Box-Modding-Möglichkeiten, die den Sound und das Tippgefühl schon ziemlich verbessern können, wenn man eben einen etwas tieferen Klang haben will für den Tape-Mod. Und den Force Break Mod sollte man generell machen, um das Pingen des Cases beim Tippen zu verhindern. In so einer Bewertung darf man natürlich den Preis auch nicht vergessen. In Deutschland zahlt man 155 € ungefähr. Bei akkugear.de, man konnte sie auch bei Monsgeek direkt bestellen, das ist ja die Tochterfirma von Akku, aber da sind die für 99 € bereits ausverkauft. Wer sich nun dazu entschieden hat, die M1 zu kaufen, ich muss leider sagen, Weiß wurde aus dem Sortiment gestrichen, dafür ist Silber dazu gekommen. Den Soundtest mit den Boba LT und den Mods werde ich nächste Woche Dienstag dann hochladen und alle Links sind natürlich in der Beschreibung für die M1, die Switches und die Keycaps, die ich verwendet habe. Damit würde ich sagen, adios.